Henry, weißt du, welche Uhrzeit wir gerade haben? Nee, welche denn? Schlafenszeit. Ach, deswegen bin ich so schläfrig. Ja, lass uns schnell schlafen. Ja, alle Augen zugemacht, wir schlafen jetzt die ganze Nacht. Hey, Ralf Schumacher, du willst wissen, wie viel dein Auto... Henry. Was ist denn? Henry, das musst du dir unbedingt mal anhören. Wie viel dein Auto wert ist? Ja. Auf wirkaufendeinauto.de erhältst du den besten Verkaufspreis. Wow. Schnell, einfach, online.